everyone, this is your Daily Dose of Internet. Here's a great way to get banned from Walmart. Since all the laundry detergent is only halfway full, this guy came up with his own solution. And service yourself. And make sure make sure you make up for the manufacturer's loss. Pfeifhead. Bam, full to the brim. These guys irgendwie ist es was super Illegales, wenn man ein Produkt im Supermarkt aufmacht vor der Kasse. Aber manchmal geht man so durstig oder so hungrig in den Supermarkt, dass man so denkt, Bruder, ich werde gleich dafür bezahlen. Ich sollte das jetzt aufmachen und essen. Ich habe so doll Hunger, Bro. wanted to try out a self-driving taxi Aber es fühlt sich so criminal an und wahrscheinlich ist es das auch. service. Ist nicht illegal, wird nur geduldet. Was würden die machen, wenn ich eine Chipspackung aufmache, schon anfangen zu fressen, aber ich würde die auch bezahlen? Ich glaube, da würden die nichts machen, oder? Oh my god! Okay. Oh my god! I don't You can't really have a much Das war Fanta Grapefruit. lower landing than this. Das ist das, was man sehen möchte bei einer Landung. Which way to go? This cat just got back from the vet, but still had anesthesia in their system. Digga, das bin ich gerade. Meine linke Fresse ist auch top vom Zahnarzt. Ja gut, so dumm bin ich jetzt auch nicht. Bro, what the fuck? Bro, what the fuck? A truck full of fireworks Was war crashed on das? the highway, and this was the end result. I can't reach it. It's okay, I saw it coming. And we flipping on it. Holy shit. Ja, moin. This guy brought his emotional support alligator to a baseball game, and they wouldn't let him in, so he decided to try a hockey game instead. Bro, what the fuck? For some reason, the toilet in his dorm just randomly exploded. Digga, so habe ich mich gerade gefühlt bei meiner Mom drüben. Meine Mom hat sich irgendwie gedacht, hey, es wäre mega das geile Feature, wenn der Wasserhahn, wenn man irgendwie so mit der Hand drunter macht, aber in dieser Küchen, wie nennt man das, Spüle, wenn der einfach so auf so, wie so in einer öffentlichen Toilette, wenn man einfach so mit der Hand drunter geht, dass dann so Wasser rauskommt. Bruder, ich konnte das Ding nicht ausmachen. Das hat einfach unlimited Wasser da rausgemacht. Der Hahn war zu, da kam unlimited Wasser raus. Ich dachte so, Bro, ich sage Real Talk, ich würde mich nicht wundern, wenn wir hier in 2 Stunden auf einmal hier unten Wasser durch die Tür bekommen, Bro, weil es von da drüben rüber geschwappt wird. May you be poor in misfortunes and rich in blessings. Hey, Mann. Aber korrekt, dass er noch festhält, Digga. Oh, Naya. Oh, okay. Okay, Naya. Whoa, Fortnite. That is the end of this video. Thank you so much for watching. Goodbye. Noch eins. Hello everyone, this is your Daily Dose of Internet. This guy was absolutely flabbergasted that this guy could pull off such a low note. Digga, warum sitzt der Bruder nur mit einer Arschbacke auf dem Stuhl? Should I go down the slide? Yes, one. I made a little sign for my bathroom for Halloween. Digga, wir waren auch mal in so einem Vlog, den wir gemacht haben, waren wir auch mal in so einem Spieleparadies, was Revi organisiert hat. Und aus irgendeinem Grund hatte ich da noch diese Brille, Bro. Und ich bin mit der Brille irgendwie aufs Gesicht gefallen, Junge. Und die war komplett verbogen, Bro. Das war so Opfershit. Das hat irgendwie so 200 € dann gekostet. I made a little Brillen so sign dumm for my teuer. bathroom for Halloween. Here's a great way to immediately get fired. Oh mein Gott. Digga. Alter, ich bei Bausimulator mit Basti. Digga. Heilige Scheiße. Ja, moin. A random fan at a golf tournament walked up to this professional golfer and stole his golf club.
The fan was then immediately arrested. Boss. Ey, Real Talk, ich finde, er hat das so cold gemacht, die hätten ihn mir schenken sollen. Hey. The neighbors called the police on this guy because they said they heard someone screaming in pain at his house. Rambo. Rambo. Hi. Hello. Hi. You're not Bro. a cow. You are not a cow. Come home. Doch ist er gehört zu Come ihm. home, Lola. Er gehört dazu, what the fuck. You're not a cow. This delivery guy matched the energy of this spooky doorbell message. Hurry and leave a message before it's too late. Cringe, Digga. I've got a parcel for you. I will leave round the park. Oh. So this is pretty cool. This car from 2017 has technology that... Real Talk, bei dem hätte ich verstanden, hätte man das Paket einfach so nochmal geworfen. Als wenn er nochmal so 10 Meter gegangen wäre und hätte es dann so gegen die Tür einfach geworfen, Bro, ich hätte es gecheckt, Digga. Bei so einer beschissenen Klingel, Bro, hätte ich gemacht. ...prevents it from hitting potholes in the Ich finde, road. da sollte es auch keine Strafe geben dafür. Why does everyone at tennis matches look like an NPC? Digga, das erinnert mich an Schlag den Star. Diese Leute, die da im Publikum sitzen. That is the end of this video. Hopefully I made your day just a little better. Wow. And I'll see you guys again very, very soon. Later. Later. Jetzt machen wir noch, Freunde, damit bin ich fertig mit dem Burrito. Hello everyone, this is your Daily Dose of Internet. This worker at McDonald's saw the spider and decided to take things into her own hands. So I'm sick, right? Who knew that I could sound like a drill when I'm sick? Stark. Wow. Chat, meint ihr, ich soll so einen holen? Wenn wir irgendwann mal einen Hund holen. Marsha will so einen haben. Wow, der ist schon cool, ne? Was ist das, ein Goldie einfach? Ich glaube, man muss bei Hunden echt übelst aufpassen, dass man so einen anfängerfreundlichen Hund nimmt. Hat mal letztens jemand gesagt. Ich weiß gar nicht mehr, wer das war. Ich glaube, Anna vom Management oder so. Ich glaube, ein Goldie ist super anfängerfreundlich, oder? Goldene Scar? Nee, goldener Hund. Was zum Fick willst du von mir? Ich glaube, dass die sehr, sehr einfach sind. Und sehr familienfreundlich und so. Und da kann man nicht viel falsch machen. Aber wenn du so zum Beispiel jetzt mal übertrieben so einen Kampfhund oder sowas hast, dann scheißt es halt übel rein, glaube ich. Die sind dämlich, aber naja, passt ja zu meiner Community, wa? Wo. Here's a great way to make an enemy. This kitten was raised by dogs and doesn't know how to meow, but does know how to bark. Wahnsinn mit dir. These people realize Jawohl, friss wieder voll ins Mic rein, Wahnsinn mit dir. Bro, ich esse nicht so laut, es ist eine normale Lautstärke, okay? Es tut mir leid, bitte schreibt sich alle in die Kommentare, Digga, ich sehe es schon kommen. Made a mistake booking a hotel in Costa Rica. The US Navy will sometimes throw these giant sleds into the ocean to test out their aircraft launch system. Das sieht so dumm aus, Bro. Digga, die sollen damit mal so einen Menschen schleudern. These people found some really squishy rocks in Alaska. Go. Now. Go. That's right. Go. Shut up. No, you shut up. Go. You go. What? Stop it. I'm sorry. I have never heard a cat make this noise before. The water did too. Her hair started lagging in real life. What is happening? What? What? Oh! This explorer forgot his sleeping bag, so he had a friend drop one off for him. Holy shit, Digga. Sie hätte fast Triple Kill gemacht.
Wow. Digga, impressive. Holy shit. Alter, This what poor the little fuck? guy doesn't know how stairs work. Digga, so viel Phoebe sich, glaube ich, immer, wenn sie so diese Insta-Stories macht, wo sie so einen davon macht. Bro, aber das ist krass, Digga, no joke. For some reason, the skunk wasn't scared and went right up to this guy. I don't know why you're walking towards me, but I don't like it. Voll süß die Dinger, aber Du hast eigentlich. einen kleinen Fleck okay. auf dem Mikrofon im Trigger. Oh ja, das ist ein bisschen Burrito. Oh, jetzt ist noch mehr Burrito drauf. Na, erstmal eine Hose abwischen, so, und... So. Ja, okay. That Digga. is the end of this video. Hopefully I made your day just a little better. And I'll see you guys again very, very soon. Later. Ich hab mehr Fans als du, kann mich eigentlich